Bis 2025 könnten tatsächlich 85 Millionen Jobs durch Maschinen ersetzt werden. Zumindest wenn wir dem Report des World Economic Forum Future of Jobs Glauben schenken. Klingt ziemlich nach Dystopie, aber keine Panik. Der Report sagt nämlich ebenso voraus, dass genau durch diesen digitalen Wandel auch 97 Millionen neue Jobs entstehen werden. Auch sagen Experten wie Google-Chefökonom Hal Ryan, dass Automatisierung uns allen voran langweilige und mühsame Arbeiten abnimmt und Arbeitsplätze nicht per se abschafft. Mehr zu diesem Thema in Verbindung mit dem elektronischen Rechnungseingang findest du in unserem Blogartikel in der Videobeschreibung.